Hoi zusammen und herzlich willkommen da im 7 Days to Die Fever. Eigentlich wollte ich gar nicht groß drum und lang drum herum reden, sondern grad richtig starten. Wie gang habe ich Profis heute wieder dabei. Einerseits ist das der Juti. Hoi, Juti! Hoi, hallo. Und auf der anderen Seite der Skarasnik. Hoi, Skarasnik! Jui, hoi, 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 hoi. So, wir sind die Welt noch am Initialisieren. Und bis dann warten wir einfach und sagen mal einisch es Lemmings. Let's go! So. Hey, ich bin schon in der Welt. Hallo! Yeah, da ist er doch. Wow, bist du näher? Da hast du mir gerade klar ins Gesicht. Sehr gut. Ich habe dafür ein Messer. So begrüßt man. Der Pinky ist auch da. Ah ja, der Pinky ist auch da. Hey, du hast ja sogar pinke Hosen gesehen ich gerade. Und eine pinke Brille. Du bist wirklich voll, Alles, voll was auf pink ist, muss pink sein. Sehr schön, sehr schön. Jetzt ist meine. Oh, Oh, Hallo. Entschuldigung, habe ich nicht wollen. Gut. Also, das ist ein guter. Wer ist jetzt dran mit Budeln von euch zwei? Du? Von euch zwei? Ich hab gehört, Juti sei schon gegangen, komm, mal anschauen. Juti sei schon Genau. buddeln. Kannst du Chemiestation schon machen? Das ist doch auch ein grosses Ziel gewesen, damit wir endlich Ja, mal wenn wir da unter Platz. Nein, der scheiß Becher fehlt ja. Sorry. Haben wir, Es fehlt noch ein Becher. Ja, Es braucht richtig. zwei, oder? Ah, und ich weiss, was Ja, ich genau. machen. Warte, warte, warte. Zwei Becher. Mir fehlt Ja, es hat aber noch noch einen. Stoff. Okay, aber es gibt doch noch andere Pockets. Moment schnell. Ah, da schon eine Pockets machen und. Ah, das Tape, das du im Ding hast, das ist meins. Ich hasse Tapes. Das Einzige, was ich brauche, nur ein Klebband. Und ich brauche aber 15 Stoff. What the Ja, hell? das kannst du brauchen. Ja, Stoff haben wir genug, das ist überhaupt Oh, kein wow. Problem. Oh, okay, du hast aber gerade ein bisschen gebuddelt, hä? Das ist aber erst meine, wo du jetzt bist. Die haben du hast Die noch hat der Dinge. Game Rocker das letzte Mal mit mir zusammen umeinander gekämmert. Aber ich muss den Fall mit Gamma wieder aufstellen, sonst sehe ich gar nicht. Da müssen wir mal mach schauen, das dass wir Mining Helms für euch findet. Ja, das wäre super. Ja, weißt du, bei mir Händler sind wir im Fall auch schon lange nicht gewesen. Ah, nein, stimmt so nicht, du bist gewesen. Aha, Wo haben wir das? Also, Da. da tun wir gerade, oh, jetzt habe ich mir natürlich alles da, glaube ich, gell. Ja, Also darum bin ich eben noch nicht runter. Den Boden wollen wir ja noch mit Holz. Ich habe mal ein bisschen angefangen und da, Ja, genau, super. der Dreierbereich, da können wir die Chemiestation noch machen und beim Zweier wird dann die Werkbank draufkommen. Ich tue das Decke noch ein bisschen abpickeln, weil Also ich kann mir dort schnell 2 Stunden helfen pickeln und nachher also ich würde mir im Fall nochmal auf die Suche nach so einem Becher machen. Und wenn ich schaue, da kann man nicht bauen. Es gibt keine Nein, Möglichkeit, nein. den zu bauen. Bei gehört. Ich glaube, die beste Chance ist wirklich looten, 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 in der Hoffnung, irgendwann muss der kommen. Aber das machen wir jetzt in gefühlt 20 Tagen. Ja, das Spiel geht erst 6 Tage, aber gefühlt, ja. Looten, looten, looten finde ich aber gut. Finde ich super. Das ist meine Spezialität. Das kann ich vor allem mit meinem natürlichen Charisma, das ich habe. Ich bin froh, jetzt bin ich gerade raufgekommen, jetzt fühle ich mich erleuchtet. Ja, genau so soll es auch sein. Kann ich eigentlich im Mantel rein auch so einen Pocket machen? Das nimmt mich jetzt noch schnell Wunder. Das kannst du jedes Kleidungsstück hier machen, das entsprechend Slots hat. Ja, also in die Eisenrüstung geht es nicht. Habe ich jetzt gerade festgestellt. Es geht nur. Also in die Händchen geht es nicht, in die Eisenbeinschiene geht es nicht. Ja, aber in den Mantel geht's. Sehr gut, jetzt habe ich ja da echt ein bisschen Platz. Sehr schön. Muss ich noch einen Pickel mitnehmen oder haben wir einen da unten? Nein, wir gehen nicht unten. Gell, Aloe hast du noch nicht angepflanzt in den Pflanzplätzen? Ui, keine Ahnung im Fall, was im Garten ist. Da müssen wir dann morgen schauen. Haben wir einen Garten? Ja, so ein Minigarten. Wo? Wo haben wir einen Garten? Draussen, da bei den Zombies. Wieso sehe ich den nicht? Ich weiss es selber nicht, wo ich den. Ah, mal dort unten. Mal, ich habe ihn wieder gefunden. Ja. Ich wusste es schon. Also du hast einen unterirdisch gemacht, den Garten? Nein, der braucht Licht. Und wer hat das riesen Loch buddelt da hinten beim Kinski? Für was brauchen wir das Loch? Ist das ein Falle für Kinski? unsere Zombies? Beim Kinski? Ja. Nein, das ist das. Ja, ich weiß, was du meinst. Nein, das ist der, ich glaube, der Judy hat dort hier Eisen abgebaut. Oder sogar die zwei. Ja, aber das ist doch nicht gross. Das ist doch ein kleines Mini-Löchli. Ja, Also es ist für meine Verhältnisse Perspektive. Ist das gross. Also, geht's abwärts? Geht's abwärts? Mit uns Ja, geht es immer abwärts, das ist nichts Neues. Geht abwärts mit dir. So, also ich spurte runter, um zu schauen, wo der Judy ist, weil das Karasnik ist ja schon wieder da oben. Der hat die Hälfte vergessen. Leck, geht das weit runter da. Wow. Ah, Judy, du hast jetzt die gute Pickaxe. Da muss ich dir reparieren. Ich habe Ich ich habe habe die oft ein, genommen, wo Du hast Dreier genommen, oder? Ich habe einen Ich Dreier, habe ja. Dreier genommen. Ich habe auch einen Dreier, aber meine ist schon fast kaputt und ich habe vergessen, die Werkzeugkiste Haben wir mitzunehmen. nur zwei Dreier in dem Fall. Du könntest noch dritte bauen. Also ich habe einen Dreier. Ich nicht. Ah, du nicht? Irgendeiner hat das Tool Modifier drin, den mir die Judy zuerst mal gegeben hat. Ja, Einer den habe ich drin. Ja, das ist gut. Also der Es gibt Judy noch- hat super, super mega Werkzeug. Was muss ich alles weghauen? Einfach mal rein. Überall. Nein, auf die Decke. Ich wollte, die Decke tun wir irgendwie noch zwei, drei Reihen weghauen, damit es nicht so klaustrophobisch unten ist. Schwieriges Wort. Jawohl, sehr schönes Wort. Ah, das nächste Mal Heuballen abnehmen, dass man da runterkommt. Also ich sehe einfach nichts, ich bin ein bisschen auf dein Licht angewiesen. Ja. Und ich tue jetzt schön über dir Stein abklopfen, dass sie auch ja dir auf den Kopf geht, wenn es runtergeht. Kein Ist das Problem. okay? Ich habe einen Helm. Ah, mein Also, Schäm, die Ecke gibt es gar nicht mehr, sehe ich nicht. Nein. Da bauen. Also das hier, was du weg hast, sehe ich das richtig? Das. Stein. Auf die Decke. Weil wir macht ja noch das Karre wollte ich unbedingt so einen edlen Holzboden drin haben. Das heisst, wir haben da- Nussholz hoffentlich. Natürlich, Nussholz am amerikanisch. besten. Ja, nein, der Regenwald, weißt du so. Ein Regenwald. Zum Amazonas, ja. Im Regenwald hat es Nussbaum. Nein, ich sage Amazonas, so Regenwaldholz. Jetzt pickelst du aber die Wand hier, das ist nicht so geschickt, Game Rocker. Du weißt, Decke ist das, was über dem Kopf ist, nicht vor der Nase. Ja, ich sehe nichts. Ich sehe ja nichts. Ich schlage einfach einmal rein. Ja, tolle Das da, ist das da die Decke? In dem Fall. Aber jetzt schlage ich schon wieder nebeneinander hin, wie das kann das nicht. Sonst tu doch einfach den Gamma-Wert mal temporär Ja, erhöhen. tu doch da schnell ein bisschen rauf. Sieht so Ja, das ist hässlich ja nicht aus, aber lustig. Ich bin doch kein Cheater. Das ist nicht cheated, das ist ausgenutzt. Das Also ist voll ja, legitim. Das stimmt schon, aber ist gut. Ich muss einfach mehr nach oben zielen, heisst das. Oder eine Fackel aufstellen. Oder was? Auf Fackeln? Oh, warte, ich habe sogar dabei. Nein, habe ich nicht. Oh, aber hast jetzt du so ein Reparaturkit dabei? Weil meine Axt mag gar nicht mehr lang. Meine Pickaxe. Ja, Ja, es kann- geht noch eine Stunde und ich habe keins. Ja, Ich habe also, dabei, kein Problem. Du hast dabei? Jawohl. Sehr gut. Sehr Schrei ist ein nice brauchst Also ich und tue dann jetzt gibt's. einfach dort reinschlagen, wo der Judy reinschlägt, sonst komme ich wieder zusammenschissen, über dass ich daneben schlage. Weiss raus. Ja, ich habe mir so Mühe gegeben, da einen schönen Raum auszupicken, und da kommst du, machst überall Kretzer drin. Ja, irgendjemand muss ja da für Action sorgen. Einfach, wo irgendwo eine Ecke reinschlägst, wo wir nicht wollen, musst du halt einfach den ganzen Raum noch eins grösser machen. Aber das überlassen wir dir und wir gehen looten. Genau. Wisst ihr was? Dann lass ich es lieber ganz sein und gehe raus schauen, ob Zombies kommen. Aber ich schlage einfach da mal überall ein bisschen rein. Komm, das ist doch egal. Ich meine, ob es jetzt ein Block mehr oder ein Block weniger, das ist doch nicht so wichtig. Und vor allem, ich kann das gar nicht einschätzen, wo braucht es noch und wo nicht. Also, weißt, Nein, ich es ist, sehe das es ist nicht. eine ganz gefährliche Kleine so einer Ordnungsstörung und wenn nicht alles schön symmetrisch und ordentlich ist, dann komme ich einen Anfall über. Gut, den Anfall kannst du dann beim Skarasnik ausleben. Ich schaue dir gerne dabei zu. Also ich bin im Fall auch ein bisschen so. Aber nicht wirklich. Es ist, Können die es nicht ist, schon gerade gegen sie? Nein, echt, ich bin im Fall der, der in Minecraft den Block wieder reinsetzt, weil er findet, das Loch geht da gar nicht. Ja, das kenne ich Obwohl zu es gut. scheißegal ist. Im Büro lieben sie mich auch schon, wenn alles immer schön perfekt angeordnet sein muss. Nein, das ist okay. Also ich bin nicht so, ich bin sehr ein toleranter Mensch. Das sagen alle Chaoten. Genau, du machst uns das Leben einfach zu schwer mit deinem Chaos. Wieso? Es ist doch alles picobello. Also da, so, das kommt noch weg, oder? Also ich komme langsam draus. Nein, Ich weiss nein, nicht. Du pickelst voll in die Wand rein, das kommt überhaupt nicht weg. Super, jetzt hat er genau so ein Loch gemacht, wie in Minecraft, wo man stopfen muss. Und dann kannst du es nicht auf, dann kannst du es nicht zuschließen. Ah, mal, mich kann. Mal, das müssen wir dann wieder Ich habe jetzt doch müssen wir, kein Loch gemacht. Wo habe ich ein Loch Da, gemacht? schau doch genau da. Wo ich jetzt stehe, Ja, da genau braucht's dahin. doch. Nein, der Da braucht doch braucht's kein Loch. Aber schau Das jetzt ist doch eine da, Wand. Da ist die Wand. Genau da ist die Wand. Wir So. müssen nachher auskleiden, das ist nicht ganz so Und ich schlimm. bin Nein, das ist nicht die Wand. Was ist es denn? Look, warte, look, warte, ich gebe dir einen Tipp, look. Look da. Jetzt stehst du einfach hierher, da, und dann tust du einfach da ganz geradeaus da über, machst da über ein Ding. Ist gut, Und ganz was habe ich geradeaus. gemacht? Bis da hin? Ja, ist einfach Aber das nicht zu dort weit. unten, oben, siehst du, oben die Wand. Oben die Decke. Nein, der Grundriss, der ist perfekt so, wie er ist. Ich habe mir das wirklich überlegt, von der Anordnung, was wir nachher alles drin machen. Gut, okay, Es ist also. echt wirklich nur die Decke, die wir höher machen müssen. Ich kann sowieso gar nichts mehr machen, weil mein Werkzeug ist am Arsch. Darum Ja, das hocke ist ich jetzt schon einfach schnell ein bisschen ab. Nein, ich gebe dir ein Reparaturkit an. Ist gar nicht Okay, schmollen. also, dann muss ich ja gleich wieder arbeiten. So, natürlich. Du hast eine Level 3 Axt, du hast gar keine Wahl. Gar keine Wahl. Ihr lasst mir gar keine Wahl. Ja, ist gut. Okay. Gut. Ich laufe jetzt einfach im Scarra hinten an und dann. Da ist ja aber schon alles abgeraset. Ja, jetzt dann machst du eins weiter links. Look, ein Block weiter links. Es heisst hier nicht Block, aber du weißt, was ich meine. Ich sehe da aber nichts. Ich sehe nur schwarz. Warte, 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 ich mach das Frame her. Look, Einmal da, mit warte, Profis. warte, geh schon mal weg. So, da rüber. So, jetzt tust du einfach gerade gegen rauf bis daher. Einfach das wegschlagen. Einfach dort. Warte, warte. Du, wenn ich solche Anweisungen bekomme, kann ich das sogar befolgen. Ja, das ist unmöglich. Nein, ich check einfach nicht, wie ihr seht, welcher Block wo ist. Nein, es ist wirklich mühsam, ich gebe dir recht. Es ist wirklich ein bisschen mühsam da hier. Nö, ich find's voll easy. Du hast auch so eine Taschenlampe auf dem Kopf. Du siehst auch etwas. Kann ich auch da ein bisschen links schlagen? Geht das auch? Ja, links geht. Einfach nicht zu hoch rauf. Ja, aber jetzt ist hoch, ist egal. Aber rechts darf ich nicht schlagen, nur links. Nur die Linke darf ich schlagen. Jawohl. Schlag einfach immer gegen die Decke, dann kommt schon mal gut. Also eben immer gegen rauf. Ja. Siehst du da? Es geht aufwärts. Immer aufwärts. Ja, genau. Du hast jetzt quasi eine Bahn links von mir weggeschlagen. Also ich Ja, bin jetzt immer schlägst du zwar dran. auf meinen Stein, aber ist gut, ist auch gut. Ups. Was ist das? Der Stein, der Stein da sieht nicht schön aus, der muss weg. Gott Ja, sei weißt du, Dank ist die Nacht bald vorbei. Ja, können wir looten. Aber wir machen im Fall echt, Judy und ich haben den Keller raus, aber es ist. Nein, ich kann das schon. Ich muss das auch mal einig machen. Ich habe das einfach noch nie gemacht, weil ich bin nicht so Fan von Underground. Also nur im Sound. Im Sound bin ich Fan von Underground. Aber da so bei 7 Days habe ich alles immer über der Erde gemacht. Ich habe eher in die Höhe gebaut, anstatt in die Tiefe. Skybase wäre doch etwas, was es bringt. Das wäre auch gegangen. Eine Skybase? Ja, so mit mega hohen Betonpfeiler, die wir nicht machen können, aber wir können. Noch nicht. Das kommt alles noch. So, also, ist gut. Nein, es ist im Fall viel einfacher zu verteidigen, als das da. Das? Ja. Ja, aber Also das müssen wir gar nicht verteidigen. Eben. Ausser die Zombies graben neu gegen ab, aber das machen sie gut. Oder? Mo, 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 das hat angefangen Obwohl, da das machen 17. sie im Fall, eben. Also Also, das, aber bis da runter. Das weiss Das wird ich gar nicht. nicht passieren. Wir machen ja oben dran, das ist jetzt genau unter dem Türmchen und da wird das alles mit Spikes vollgestellt. Da kommt überhaupt nichts runter. Das heisst, sie würden gerade runtergraben, die, Ja. oder was? Genau. Okay. Das werden sie nicht. Famous last words. Also gut, also einfach einmal reinschlagen und weitermachen. Oh, übrigens, ich muss immer noch zum Händler. Ich Ja, hast könnte du das eigentlich Velo das mal machen. Während ihr da am Klopfen sind, könnte ich ja das machen. Ja, Wir sind geh da. mal mit dem Velo, vielleicht hat er einen Messbecher. Ist wirklich eine Velo, Idee. Velo. Ah ja, warte. Hast du jetzt ein Velo? Nein, aber ich weiss, was ich brauche, um das Velo zu machen. Hey, ich komme da nicht rauf. Hallo, macht mal das Loch grösser bitte das nächste Mal. Sonst komme ich nicht rauf und auch nicht runter. Du noch ein bisschen abspecken. Dann magst du auch durch. Ich muss noch Diät machen. Hey, ich bin im Fall die ganze Zeit nur am Katzenfutter fressen und Hundefutter. Also bitte. Nein, du hast eine Dönerbox gehabt, ich habe es gesehen. Ich habe das Beweiszettel. Hey, und nimm Coins mit, wenn du zum Händler gehst, damit du gerade etwas kannst kaufen. Also wir haben noch Coins, nimm ja, du hast gerade das wieder rausgegeben, Judy. Oh, keine Ahnung, mag sein. Ja, super. Also, ich schaue, ich schaue. Nehmen wir einfach so viel mit, wie es geht. Und der Handbohrer Schau würden wir mal, auch dass noch ich zu nehmen. meinem Velo komme. So. Benzin hätten. Fürs Velo brauchst du kein Benzin. Nein, aber für Muskelkraft. den Handbohrer. So. Also, jetzt muss ich mich da mal zurechtfinden. Was brauche ich alles? Das brauche ich auf jeden Fall jetzt nicht. Ja, du, wenn wir looten, ich meine, Ja, wir kommt machen besser. die nächste Nacht können wir da wieder umeinander. Ja, wir brauchen einen blöden Messbecher und Essen und Trinken und Schrotflintenmunition. Ich kann gar kein Bike machen, weil es fehlt was? Wenn jetzt sagst du eine Workbench. Ja, das sowieso. Haben wir Nein, beim Händler. es fehlt. Was habe ich das letzte Mal zu wenig dabei gehabt? Ich glaube, Klebband. Nein, ich glaube Röhren, wenn ich mich richtig Röhren, Ja, Röhren. Röhren ist es gewesen. Ja, genau, danke. Von Ich denen muss haben wir zu dem- massenhaft, das ist jetzt überhaupt kein Problem. Ja, das nehme ich mal mit. Und ich nehme, glaube noch irgendwie zur Reserve etwas mit, dass ich es einfach dabei habe. Ich weiß jetzt Kannst zwar du nicht, da was ich noch brauche. dich ein bisschen bewegen? Ja, warte. So. Apropos Lemming. Velo, das nimmt ja anscheinend eben an. Ah nein, doch nicht. Velo, da. Bicycle Handlebars. Sprungfedern brauche ich noch. Und Leder und Klebband. Okay, warte, ich will das Klebband wieder rein tun, ich brauche nicht so viel. Ich brauche wirklich. Ah, wir haben ja Clawhammer. Nachher zum. Und der Nagelpistole ist doch auch schon irgendwo. Ich glaube nicht, das wäre zu schön. Gelassen, aber ich weiß nicht mehr, was. Sprungfedern nehmen wir auch noch mal ein paar Ah, ist das mit. in der letzten Runde gewesen, wo ich Nagelpistole gelootet habe? Das kann auch sein. Nein, Nagelpistole haben wir leider nicht. Nein, das wirklich nicht. Kann ich zu den Rohstoffen entsteinen. Das Stein müssen wir schon mit. Ah, Also ich ja, nur gehe so viel mal zum Schuss. Händler. Hat so einen Schuss. Es hat ein paar wenige First Aid Bandages, aber nicht allzu viel. Na gut, ich habe noch sechs, das sollte eigentlich länger. Aber du könntest gerade Aloe Vera noch auflöpfen, wenn du über die Wüste fährst. Nein, ich fahre noch nicht durch die Wüste, ich muss zuerst mein Velo machen, weißt. Ich gehe jetzt zum anderen Händler, den, den wir schon kennen, und tue mal dort das Zeug verpulvern. Und was macht ihr? Wir gehen einen Becher suchen. Also ich. Ich mache mal eine Party und dann genau machen Ah, wir das finde ich gut, ich will mitmachen bei dieser Party. We have a party now. Mal schauen, ob wir den Garten findet. Ja, und schau schnell. Aber ich habe ein Ding mit Aloe Vera, das ist schon nicht unbedingt. Das, was ich jetzt. Zu dir steht schon wieder ein Zombie am Anzünden. Yeah, Barbecue! Barbecue Party. Gut, halt, ich muss zum Händler. Ich muss in welche Richtung? Ich muss da runter. So. Also, gehe ich alleine zum Händler in dem Fall. He? Ach, das. Und ich finde dich danach schon wieder. Oh, so klein ist der Garten gar nicht. Wir haben drei Aloha und jenstes Mais. Schnell schauen. Wo hast du den Garten gemacht? Ah, da hinten. Okay, ist gut, hast gesehen. Es wird Zeit, dass ich zu meinem Velo komme. Ich habe so etwas von keine Ausdauer. Hey. Wo gehen wir looten? Hast du schon irgendein Ziel ausgesucht? Warte, warte schnell, wo ist der Garten? Gerade da irgendwo, oder? Ja, genau. Okay. Und Aloe ist angepflanzt, das ist ja super. Okay, das Spital von letztem Mal haben wir fertig gemacht. Es hat doch. Schau schnell, Game Rocker, bei dir vor, hat's dort nicht noch den Pilsenpalle? Da sind Girls, Girls, Girls. Nein, das nächste Haus. Ah, das ist das dort, wo wir waren. All I really want is girls. Di, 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 di. Kennt ihr von Beastie Boys? Ich weiß nicht, wie das Loot-Table ist, aber ich nehme schon an, dass wir vorwiegend in die Spitäler rein müssten, oder? Nein, es gibt einmal überall so ein bisschen, was sind das? Also kleine Ecken, so gell? kleine Braustationen, die rumstehen. Also grundsätzlich kannst du das überall finden. Du komm, wir schnappen das einfach mal das, was gerade in der Nähe ist. Das ist doch. Dann machen wir einfach eins. Ihr findet nichts. Hä? Wehe. Dann komme ich mit meinem, wie heisst das Teil, das ich da in der Hand habe? Das Elektroschwert. Das Laserschwert. Darth Vader. Komm ich ins Viertel pieken damit. Ah, ich hasse das mit meiner Ausdauer. Ich habe so keine Ausdauer. Habe ich keine Perks zum Vergeben? Nein, natürlich nicht. Aber ihr seid schon fleissig am Killen, das ist super, weil ich komme so nämlich Erfahrungspunkte über. Das ist ja